Ja, hallo und herzlich willkommen zurück zu diesem Video. Heute mal ein ungewöhnliches Video. Ich bin nicht in Deutschland, ich bin in Tunesien. Ich sitze hier aber in einem ganz besonderen Auto, das vor allem für mich persönlich was ganz Besonderes ist, weil dieses Auto schon sehr lange in Familienbesitz ist und ja, ich habe mir gedacht, jetzt ist lange nichts mehr gekommen, jetzt zeige ich euch einfach mal dieses Auto. Vielleicht interessiert es ja den einen oder anderen von euch. Wenn wir richtig gut sind, dann schaffe ich es vielleicht sogar, den Keilriemen hier zu wechseln. Aber lange Rede, kurzer Sinn. Ich fange jetzt einfach mal an, euch das Auto zu zeigen. Ja, was haben wir hier? Wir haben einen Mercedes. Die Kenner unter euch werden es auf jeden Fall schon erkennen. Es ist ein 190er Mercedes, ein W201. Aus dem Baujahr ungefähr 83, glaube ich, ist der. Von außen in weiß, so ein bisschen, ja, wie man es kennt, hier 190er, wie man es kennt, so ein bisschen aus den arabischen Ländern, sind diese Fahrzeuge sehr beliebt. Und dieses Auto wurde von uns nach Tunesien exportiert, und zwar ja schon über 20 Jahre her. Das Auto wird jetzt nur ganz wenig Kilometer pro Jahr gefahren und leider aber durch die Sonne, nicht durch die Abnutzung von uns, sondern einfach echt durch die Hitze, die hier im Sommer ist, löst sich dieses Auto einfach langsam auf. Das ist ein bisschen schade, das braucht eigentlich wieder mal ein bisschen Pflege. So viel runter hat es auch gar nicht, wenn man genau schaut. 234.000, Originale 234.000. Ist natürlich für diesen Dieselmotor 2,5 Liter Diesel 5-Zylinder. Also der ganz besondere. Einige kennen den aus der Wanderdüne. Das ist jetzt nicht die Wanderdüne, weil der hat 5 Zylinder, 90 PS, glaube ich. OM 602. Ja, 2,5 Liter Diesel. Saugdiesel, der bekannte, und ich würde sagen, jetzt zeige ich euch den Motor einfach mal. Also hier das Auto nochmal von vorne. Und so sieht ein ehrlicher Mercedes Saugdiesel aus. Achtung. Der jetzt schon über 20 Jahre lang hier in der prallen Sonne gefahren ist. Wie gesagt, OM 602. Soweit eigentlich trocken. Das ist echt erstaunlich. Was sehr schön ist, ist, man hat hier viel Platz, um dran zu arbeiten. Es wurde natürlich auch schon viel gefuscht. Hier fehlt die Abdeckung. Der ganze Kühler ist nicht mehr original. Der ist hier irgendwie mit Kabeln dran festgemacht. Naja, wie es halt so ist in diesen Ländern, werden hier Dinge anders repariert als in Deutschland, aber der Motor an sich läuft echt gut, hat keinen Ölverbrauch, hat keinen Wasserverbrauch. Ich meine, diese 5-Zylinder Dieselmotoren von damals, ich glaube, die haben sowieso so gut wie keine Probleme. Was noch zu erwähnen, 5-Gang Schaltung, also Handschaltung. Und ja, ich würde sagen, ich starte den Hobel einfach mal, weil es hat natürlich gar nichts mit Rennsport zu tun oder irgendeiner Sportlichkeit, aber ich finde den Klang von dem Motor, der ist so einzigartig, der klingt richtig schön für mich. Und ja, ich stelle euch einfach mal hier irgendwo ab und starte das Ding. Ja, ist für mich ein Traum.
Ach ja. Also wie gesagt, auch wenn ich damit alleine bin, ich finde den Sound irgendwie echt super geil. Es klingt so robust und irgendwie einfach echt, ja, nach einem richtigen Motor. Ja, machen wir wieder aus. Und der Innenraum, naja, unspektakulär, sage ich mal, Schiebedach zu erkennen, funktioniert aber nicht mehr. Und sonst auch hier drin ist natürlich jetzt über die Jahre der nicht unbedingt gepflegt worden. Aber das Gute ist natürlich, unglaublich trockenes Wetter. Dadurch ist er natürlich rostfrei, hat keinerlei Roststellen. Ja, man müsste eigentlich mal wieder ein bisschen Liebe reinstecken. Und Liebe ist das Stichwort. Der Keilriemen quietscht etwas. Ich bin zwar der Meinung, dass es irgendeine Umlenkrolle ist oder vielleicht sogar die Wasserpumpe. Aber ich meine, wenn ich schon mal hier bin, auch wenn ich überhaupt kein Werkzeug dabei habe und auch hier die Werkzeugversorgung sehr, sehr spartanisch ist, würde ich mal probieren, den Keilriemen zu tauschen. Ich habe einen neuen da. Probiere jetzt einfach mal auf schnell den Keilriemen zu wechseln. Habe das auch noch nie gemacht bei dem Auto, bei dem Motor. Aber ich denke mal, sind sehr wartungsfreundlich und ja, ich probiere es einfach mal. Also als allererstes, auch wenn hier keine Klima verbaut ist, würde ich mir trotzdem den Lauf des Keilriemens einmal aufzeichnen. Also der geht da, Lichtpumpe, Lichtmaschine, hier ist Lüfterrad und dann geht es hier zu der Wasserpumpe hier oben. Und nee, warte mal, ist das überhaupt die Wasserpumpe? Ja, das ist die Wasserpumpe. Kommt mir irgendwie vor wie die Ölpumpe. Weil hier oben, aber auf jeden Fall hier Öl, wie ich sehe, hier sind die Ölanschlüsse. Hier oben und da. Und da das Rad hier dran ist, würde ich sagen, ist das auf jeden Fall die Ölpumpe. Wie gesagt, verzeiht mir ein bisschen, ich kenne mich überhaupt gar nicht aus. Also sehr wenig, sagen wir mal so. Auf jeden Fall läuft der Keilriemen hier hoch. Und dann da unten an der Kurbelwelle und hier ist das Spannrad. Dieses Spannrad habe ich schon gesehen. Das da. Das da. Das ist hier oben mit so einer Spannvorrichtung. Hier sind Federn drin und die Federn ziehen das nach oben. Dadurch ist dann der ganze Keilriemen gespannt. Das kann man hier oben anscheinend hier mit einer Verlängerung hoch beziehungsweise runter kippen. Dann entspannt sich der Keilriemen. Der ist auf jeden Fall auch schon, ich weiß nicht, ob man das kennt, doch, da kennt man es ganz gut. Der ist super rissig. Also der freut sich, wenn er mal neu gemacht wird. So, die wunderbare Zeichnung ist fertig. Dann probiere ich jetzt mal hier oben. Ich habe mir hier so ein kleines Werkzeug genommen. Das ist hier so ein Bohrer. Ich hoffe, dass der hier oben reinpasst. Aber ja, passt eigentlich ziemlich gut rein. Ja, ich habe hier gerade noch, als ich auf der Suche nach Werkzeug war, was Lustiges gefunden. Und zwar die originalen Tageskennzeichen von damals. Da sieht man ganz gut. 92 ist das Auto hier nach Tunesien gekommen, das heißt, es fährt jetzt auch schon 30 Jahre, fast 30 Jahre hier im Ausland. Unglaublich, wenn man sich das vorstellt. Mit dem Keilriemen, ich hoffe, dass hier irgendwie ein Schlüssel passt, weil wie gesagt, ich habe einfach gar nichts hier und ich probiere mir irgendwie so alles zusammenzusuchen. Und ich muss jetzt hier, einer von diesen Schrauben muss ich auf jeden Fall lösen. Ich hoffe, dass hier das alles, was ich habe, dass da einer dabei ist. Der ist zu klein leider. Ja, und die sind alle zu groß. So, ich habe jetzt Ewigkeiten auch das abgesucht, alles, das ganze Haus. Dann haben wir jetzt hier einen 13er gefunden. Jetzt geht es aber wirklich mal los. Wie gesagt, ich habe keine Ahnung, was passiert. Aber meiner Meinung nach müsste das jetzt hier eigentlich das Richtige sein. Eieiei. Ist aber tief im Motor drin. Ich halte euch in der Hand, der einarmige Schrauber ist wieder da. So. So, jetzt habe ich es auch gecheckt. Also die Schraube geht hier einmal komplett durch, bis hier hinten. Jetzt kann ich hier schon das bewegen. Das heißt, ich schiebe die Schraube jetzt einmal durch und dann kann ich wahrscheinlich den Keilriemen lösen. Keilriemen ist draußen. Ah ja, ich weiß nicht, ob man es hört. Die Spannrolle ist auf jeden Fall ziemlich laut.
Ja, hat auch etwas Spiel, also ich kann mir vorstellen, dass die das ist. Neuer Keilriemen rauf, let's go. Ich habe euch jetzt mal da oben befestigt, ich hoffe ihr seht was. Vor allem hier vorne so ein bisschen. Ich probe jetzt mal diesen Keilriemen da wieder rein, ich hoffe das klappt. Weil den da rauszukriegen war gar nicht so einfach. Und ich glaube, man sollte eigentlich diesen Lüfter abbauen. Und ich probiere es jetzt mal ohne Lüfter abzubauen. So, 7 Minuten später, der Keilriemen ist wieder drauf. Ich werde es noch ein bisschen durchdrehen und dann werde ich jetzt auch wieder die Spannfeder einbauen. Das filme ich jetzt mal nicht und komme zurück, wenn alles wieder fertig ist. Hände sind wieder einigermaßen sauber. Ich habe jetzt alles wieder festgeschraubt soweit. Der Riemen ist drin und jetzt habe ich halt wieder das festgeschraubt und das festgeschraubt. Jetzt konnte man ganz einfach wieder hier mit meiner Verlängerung spannen. Und jetzt habe ich nochmal geschaut, aber es sieht eigentlich ganz gut aus. Der Riemen sitzt eigentlich ganz gut drauf. Nun gut, ich starte mal und hoffe, dass mir nichts um die Ohren fliegt. Motor läuft. Hier, das ist halt echt gefährlich, da fehlt die Abdeckung. Ich weiß gar nicht, ob man das überhaupt hören kann. Da fehlt die Abdeckung, die muss eigentlich da wieder rauf. Aber gut. Ja, Keilriemen gewechselt. Eine von vielen Baustellen behoben. Schön, dass ihr dabei wart, schön, dass ihr zugeschaut habt. Das nächste Mal wahrscheinlich wieder aus Deutschland und mit der E-Klasse. Bis dahin. Ciao, ciao. Ganz kurzer Nachtrag. Ich bin hier gerade, wie ihr seht, auf dem Motor drauf, weil ich gesehen habe, dass es dampft. So, hier ist die Kurbelgehäuseentlüftung. Die geht hier an die verschiedenen Zylinder ran. Hier sind die Vorkammereinspritzungen. Also nicht direkt Einspritzer, aber es nennt sich Vorkammereinspritzer. Und jetzt sehe ich halt hier, dass es gerade bei dem Zylinder hier, bei dem, ich weiß jetzt nicht, ob es der zweite oder der vierte ist, jedenfalls bei dem ist es unglaublich feucht hier unten drin. Und beim genaueren Hinschauen habe ich gesehen, ich probiere es euch mal zu zeigen, dass die Kurbelgehäuseentlüftung einfach ab ist. Ist schwer zu sehen, ich weiß, aber daher kommt es, dass hier alles voller Öl ist. Und ich schaue jetzt mal, ob man das wieder raufstecken kann. Ich habe die Teile jetzt mal abgemacht und jetzt sieht man hier, ein bisschen sauber gemacht. Das gehört hier rauf und dann da, der andere und hier, ja, so. Und der hier war ab gewesen, hier unten. Dadurch ist ja das ganze Öl hier unten reingelaufen. Nicht schön. Ich habe das ein bisschen sauber gemacht. Werde es auch wieder raufstecken und dann soll es wieder gut sein. Da bin ich ja froh, dass ich das noch entdeckt habe, weil das war ja wirklich höchste Eisenbahn. Das ist echt nicht schön, wenn da irgendwie Öl auf den Motor tropft. Ich habe jetzt alles wieder miteinander verbunden. Hier sieht man die Kurbelgehäuseentlüftung, die geht von hier rüber. Das war der Übeltäter bis zum Ende. Ich habe es jetzt hier ein bisschen sauber gemacht. Ja, jetzt ist das Auto erstmal good to go. Wie gesagt, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.